Moin Moin meine Lieben, herzlich willkommen bei Pour le Plaisir. Oder soll ich vielleicht sagen Buongiorno, denn heute gibt es bei uns Pizzateig. Und viele Wege führen ja bekanntlich nach Rom. Ich zeige euch heute einen davon und das ist mein Lieblingsweg. Und wenn ihr wissen wollt, wie der geht, dann bleibt einfach dran. Wir brauchen für unseren Pizzateig Mehl, Typ 405 oder ein extra Pizzamehl, frische Hefe, Wasser und Salz. Ich nehme weder Zucker noch Öl. So, jetzt mischen wir erstmal das Mehl mit dem Salz. Nehmen wir eine extra Schüssel. Hier lösen wir unsere Hefe auf. Das Wasser sollte nicht zu warm sein, ja, also 25 Grad maximal. Wenn ihr Zeit habt, könnt ihr auch kaltes Wasser nehmen, weil je länger der Teig braucht, um zu gehen, umso mehr Zeit hat er, um Geschmack zu entwickeln. Das ist auch der Grund, warum ich keinen Zucker nehme, weil Zucker nur dafür da ist, dass der Teig schneller geht. Und genau das will ich ja gar nicht, weil der Geschmack entwickelt sich bei langen Gehzeiten, nicht bei schnellen. Ihr könnt den Teig sogar im Kühlschrank über Nacht gehen lassen, das ist das Allerbeste. So, jetzt mischen wir das Ganze. Und wenn ihr schon mal ein Brotvideo von mir geschaut habt, dann wisst ihr, was jetzt passiert. Nämlich die sogenannte Autolyse, das heißt, ich vermische das Mehl und das Wasser nur so weit, dass es gerade bindet. Und dann lasse ich es abgedeckt 20 Minuten stehen. Ja, so kann sich das Gluten ein bisschen entspannen. Und ich habe dann beim Kneten habe ich es viel einfacher, als wenn ich jetzt direkt anfangen würde zu kneten. So, die 20 Minuten sind um. Ich knete meinen Teig jetzt mit der Hand. Ihr könntet das auch mit der Maschine machen natürlich, wenn ihr eine habt. Aber in beiden Fällen mindestens 10 Minuten kneten. Das Kneten wird immer vergessen oder unterschätzt, weil die Qualität vom Teig kommt hauptsächlich durchs Kneten zustande. Also unter anderem. Weil oft sieht man irgendwelche Videos, wo der Teig gerade mal so 2 Minuten zusammengepresst wird und noch komplett bröselig ist, aber damit kriegt er keine gute Pizza hin. In meinem Baguette-Video zum Beispiel zeige ich auch nochmal diese Knettechnik ein bisschen ausführlicher. So sieht das Ganze dann aus nach 10 Minuten. Der Teig ist sehr elastisch geworden. Wenn ihr testen wollt, ob euer Teig genug geknetet ist, dann zieht ihn auseinander, so wie ich hier. Und wenn ihr im Prinzip eine Zeitung durchlesen könnt, dann ist der Teig fertig. So sollte das sein. So, jetzt formen wir noch eine runde Kugel. Und jetzt teilen wir das Ganze gleich in unsere Portionen ein. In dem Rezept, das findet ihr unten in der Infobox. Das ist für vier dünne Pizzen. Wenn ihr euren Teig ein bisschen dicker mögt bei der Pizza, dann kriegt ihr wahrscheinlich 3 Stück daraus. Und jetzt formen wir das gleich rund. Und deswegen, weil A, geht der Teig so gleichmäßiger und B, habe ich es nachher ganz einfach auch eine runde Pizza zu formen. Die Technik habe ich übrigens vom Brotbacken auch übernommen. Bei den Pizzaioli sieht das vielleicht ein bisschen eleganter aus, aber das Ergebnis ist im Prinzip das gleiche. Die Pizzabäcker mögen es mir verzeihen. So, es geht eigentlich ganz fix. Und wie ihr hier sehen könnt, ist wirklich bei jeder Kugel die Oberfläche ganz elastisch und glatt. Und so sollte das auch sein. So, fertig. Jetzt müsst ihr den Teig gehen lassen. Ich nehme hier so eine Plastikwanne, ihr könnt aber auch ein Blech nehmen. Ihr könntet auch 4 individuelle Schüsseln nehmen, je nachdem was ihr habt. Wichtig ist, lasst genügend Platz, weil die werden gut aufgehen. Ein bisschen Mehl drunter und dann mit Plastikfolie abdecken und an einem nicht zu warmen Ort gehen lassen. Ne? Soll Zeit ein bisschen brauchen. So sieht das bei mir nach 2 Stunden aus. Der Teig hat sich ein bisschen mehr als verdoppelt. Die Oberfläche ist sehr schön glatt.
Jetzt nehme ich das Ganze vorsichtig aus der Wanne raus. Bemehle die Arbeitsfläche leicht. Jetzt arbeite ich mit der Hand. Hier kein Nudelholz nehmen, weil mit einem Nudelholz würde ich nur die ganze Luft wieder rausdrücken. Und das ist eigentlich nicht der Sinn der Sache. Das heißt, die Pizza schön von Hand ein bisschen ziehen, ein bisschen dehnen, ein bisschen drücken, dann kriegt ihr das schon schön rund hin. Und glaubt mir, wenn ihr einmal so eine Pizza selber gemacht habt, der Vergleich zu einer Tiefkühlpizza, es gibt eigentlich keinen Vergleich. Also das ist so viel leckerer. Natürlich wird das nicht wie aus einem Holzsteinofen. So ein Ding kostet seine 20.000 € und das hat auch seine Gründe. Aber es wird immer noch 10-mal besser als eine Fertigpizza irgendwo zu kaufen. So, und so ist die Pizza jetzt im Prinzip auch fertig, um belegt zu werden. Wenn ihr wissen wollt, wie ich meine Tomatensauce für die Pizza mache oder vielleicht noch ein paar Tricks lernen wollt, dann schaut euch mein nächstes Video an. Und wie immer freue ich mich natürlich über einen Daumen hoch, wenn euch das Video gefallen hat. Abonniert gerne meinen Kanal für mehr Rezepte und wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dann, ciao, ciao.